Wie geil war bitte Resident Evil 2? Warums ihr die Geilsten seidz, die umeinander rennen? Ein kleiner Zusammenschnitt von dem Ganzen und wie es überhaupt weitergeht, erzähl ich dir jetzt. Und Gas! Habidert! Ich bin's, der Birger. Heit einmal ein bissel anders als gewohnt, aber mir machen auch momentan ein bissel was anderes als gewohnt. Holy fuck shizzles, war das ein Trip, Leit. Resident Evil 2, durchgezockt, die letzten 2 Wochen, jeden Montag, Mittwoch, Freitag. Ich weiß überhaupt nicht, was ich sagen soll. Ich hab mich wie ein Schnitzel auf das Spiel gefreut und das völlig zu Recht. Ganz ehrlich, wenn ich irgendwie eine Review abgeben müsst, dann kriegt das Spiel von mir, weiß ich nicht, geile Grafik, geiles Gameplay, es ist brutal wie Sau. Rein in die Fresse, wenn du jetzt noch einmal aufstehst! Ich find's gut. Horror, der Schrecken. Holy shit, bist du bescheuert oder was? Atmosphäre, Sound, alles geil. Ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen müsst, aber für eine Review bin ich ja der Falsche. Ich kann bloß sagen, dass es super geil war. Ein bissel Abzüge kriegt's. Die deutsche Synchro ist eine Katastrophe und Story ist auch so lala. Ja, ist halt von 1998 und kitschig wie Sau. Aber um das geht's ja bei Resident Evil nicht. Was soll ich sagen? Vor 2 Wochen haben wir's angekündigt, dass wir jetzt Zockstreams machen, eine Zeit lang. Und ich hab mir so ein bissel in die Hosen gemacht, muss ich schon fast sagen. Ja, hoffentlich vergraule ich mir da nicht die Leit damit, wenn ich jetzt zum Zocken anfange und was weiß ich. Und dann sitzen verdammt nochmal 1500 Leit im Stream. Ich kriege Schlaganfälle, derer mehrere. Kruzifix, Leit. Ich scheiß mir in die Hosen und merk, ihr habt's voll Bock drauf. Ja, weißt, was das heißt, Freunde der Sonne? Dann hab ich noch mehr Bock drauf und mir hören auch so schnell nicht auf damit. Warum auch? Mir macht's Spaß, euch macht's Spaß. Win-win und so. Jetzt mal ganz kurz im Ernst, Leit, ihr habt keine Ahnung, was mir das bedeutet. Das ist eigentlich das, was ich schon immer machen wollt. Natürlich die ganze YouTube-Geschichte und so weiter, wie das die letzten 1,5 Jahre, fast 2 Jahre war, auch geil. Sehr geil sogar natürlich. Aber das hier, davon, das ist, ich weiß nicht, wie ich das anders beschreiben soll. Das ist mein persönlicher Sechser im Lotto. Das wollte ich immer machen und hab's für unmöglich gehalten. Und dank euch ist es jetzt so. Ich bin sprachlos, wirklich von ganzem Herzen. Ich sag's auch in jedem Stream 180 Mal, ich weiß schon, die meisten nervt's wahrscheinlich schon. Vielen herzlichen Dank an jeden einzelnen von euch da draußen. Es ist wirklich, ich kann's nimmer in Wörter fassen, was ihr mir da ermöglicht. Das ist völliger Irrsinn. Vielen herzlichen Dank. Punkt Nummer 3. Wie geht's jetzt halt weiter? 15. Februar, je nachdem, wann du jetzt das Video schaust, 2019 natürlich, kommt Metro Exodus außer. Schaut super geil aus, ich freu mich drauf wie ein Schnitzel und ich hoff, ihr auch. Wie geht's weiter? Genauso wie bisher, Montag, Mittwoch, Freitag ab 8 auf die Nacht geht der Stream online bis ungefähr um 10, so lang wie wir halt lustig sind. Ich tät mich natürlich narrisch freuen, wenn's wieder einschalt's. Sagt's eiere Kumpels Bescheid, dass ihr das mitkriegt, lasst ein Abo da und aktiviert die Glocke. Dann kriegt ihr dann nämlich eine Benachrichtigung, wenn ich live geh. Ansonsten läuft das Ganze wie gewohnt auch parallel auf Twitch unter Birger zockt. So, genug gelabert. Ich hab euch noch Punkt 4 versprochen, nämlich einen kleinen Zusammenschnitt aus den Highlights und geclippten Szenen von Twitch. Da wünsch ich dir jetzt viel Spaß damit. Ein herzliches Dankeschön nochmal an euch. Und ich freu mich auf Freitag. Wir sehen uns um 8 auf die Nacht. Haut euch eine. Habe! Wo bist denn? Da her, was? Oh, leck, Alter, bist du behindert? Rein in die Fresse, wenn du jetzt noch einmal aufstehst! Sag das! Ich schlitz dir auf von Arsch bis Hirn! Und du auch! Du Spacken! Ja gut, du hast eh keinen Scheißkopf mehr. Scheiß auf das Recon-Viech, oh, iso de Klonstatue. Mister Minger TV, wer zahlt schon oft? Oh, gut. Errungenschaft! Waschbärbekämpfung. Bringt mir das auch irgendwas außer Achievement und Munitionsverschwendung? Du Mistwichs, Griffelfinger, Dreck. Ganz ruhig, ganz leise. Schauen wir mal, ob wir dieses. Dieses Drecksviech ist so schnell! Ja gut, was soll jetzt mit dem Schlüssel, weiß ich nicht. Depp! Arsch! Depp! Die Musik heißt nix Gutes. Möchtst wetten, dass ich... Was soll ich machen? Weiß ich net, wohin, was soll ich machen? Oh Gott. Da mag ich net hin. Mumu, Depf, Depf. Mumu, Depf, Mumu. So. Leise, leise, der zweite Licker derf uns. Der zweite Licker derf uns net. Der zweite Licker kann mir am Arsch lecken! Wo war denn der jetzt? Oh, leck, Alter! Kruzifix, bist du bescheuert? Lauf, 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 lauf! Lauf, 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 lauf! Oh, leck. Leck mich doch am Arsch. Stecker noch gar net. Was hammer denn überhaupt für Stecker? Das is e Dame. Und das is e Bauer. Und das is e Arschloch. Für bissel mehr und die Bodegan 100. Und das is sei Arschloch. Ja, du hast was verpasst, ne? Nicht gut, nicht gut. Oh, leck! Kruzifix, halt se ganz dicht, ihr Mistviecher! Ingrias Mairoide. Servus, Anja. Mister Andal vergelt's Gott für den Fünfer, ich hab grad en Herzinfarkt, es tut mir leid. Ich weiß net. Ich weiß net. Oh mein Gott! Bist du behindert, Alter? Nicht gut. Nicht gut. What the frick? Okay, das war wahrscheinlich der beschissenste Witz jemals, aber egal. Ich scheiß dir ins Gesicht, du Wichser! Kruzifix! Was soll denn das? Wie? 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 Er is halt aa so scheiß langsam. Jetzt fahr endlich um! Fahr um! Fahr um! Fick dich! Ah! Wie? Jetzt sind wir quitt. Hab ich den jetzt endlich in der Mitte auseinandergeschossen? Um Gottes Willen, Alter, ich krieg en scheiß beschissenen Anfall! Mit diesem Arschloch! Wehe, du, Alter, wehe! Ich gnade dir Gott, wenn da nochmal irgendwas außerwuchst.